Die Sphinx. Zur Zeit, als die fürchterliche Cholera in New York herrschte, war ich der Einladung eines Verwandten gefolgt, 14 Tage in seinem Landhaus am Ufer des Hudson zu verbringen. Wir hatten hier alles, was man zur sommerlichen Unterhaltung braucht. Und wir hätten die Zeit mit Waldspaziergängen und Malen, mit Rudern, Fischen, Baden, Musizieren und Lesen recht angenehm verbracht. Wäre uns nicht allmorgendlich aus der volkreichen Stadt so grausige Botschaft zugegangen. Kein Tag ging hin, ohne uns die Nachricht vom Ableben irgendeines Bekannten zu bringen. Dann, als das Verhängnis zunahm, lernten wir täglich mit dem Verlust eines Freundes zu rechnen. Schließlich zitterten wir beim Nahen jedes Boten. Die ganze Luft von Süden her schien uns nach Tod zu riechen. Ja, diese lähmende Vorstellung nahm von meiner ganzen Seele Besitz. Ich konnte von nichts anderem mehr reden oder träumen, an nichts anderes mehr denken. Mein Gastgeber war nicht von so leichter Erregbarkeit. Und obgleich er sehr niedergeschlagen blieb, bemühte er sich noch, meine Lebensgeister zu heben. Sein philosophischer Verstand ließ ihn nicht von Unwirklichkeiten berühren. Die wirklichen Schrecken empfand er stark genug. Für ihre Schatten aber, ihre Spiegelung, hatte er kein Verständnis. Seine Versuche, mich dem unnatürlichen Trübsinn, dem ich verfallen war, zu entreißen, wurden durch einige Schriften, die ich in seiner Bibliothek gefunden hatte, wieder zunichte gemacht. Sie waren derart, dass sie den Samen ererbten Aberglaubens, der latent in mir vorhanden war, zum Keimen brachten. Ich hatte jene Bücher ohne sein Wissen gelesen, und so blieb er im Unklaren darüber, auf welche Ursachen meine unheimlichen Fantasien zurückzuführen seien. Ein bei mir beliebtes Thema war der volkstümliche Glauben an Zeichen und Wunder. Ein Glaube, den ich nach meiner damaligen Lebensauffassung ernstlich zur Verteidigung geneigt war. Wir führten lange und angeregte Zwiegespräche über diesen Gegenstand. Er betonte, wie ganz unbegründet der Glaube an solche Dinge sei. Ich behauptete, ein so völlig selbstständiges, das heißt ohne sichtbare Spuren und Suggestionen entstandenes Volksempfinden, trage die nicht misszuverstehenden Elemente der Wahrheit in sich und verdiene größte Beachtung. Tatsache ist, dass bald nach meinem Eintreffen dort im Landhaus mir ein so ganz unerklärliches Ereignis begegnete, dass meine Neigung, darin ein Omen zu sehen, begreiflich war. Es erschreckte, verwirrte und bestürzte mich gleichzeitig so, dass viele Tage vergingen, ehe ich mich dazu entschließen konnte, meinem Freund die Umstände mitzuteilen. Ein außerordentlich warmer Tag ging zu Ende, als ich mit einem Buch in Händen am offenen Fenster saß, dahinter einen weiten Blick auf beide Flussufer einen fernen Hügel sehen ließ. Ein sogenannter Erdrutsch hatte die mir zugekehrte Seite der Berglehne zum großen Teil der Bäume beraubt. Meine Gedanken waren von dem Hut vor mir zu der Trauer und Verzweiflung der nachbarlichen Stadt gewandert. Als ich die Blicke von den Seiten erhob, fielen sie auf die kahle Bergwand und auf ein Wesen, ein lebendiges Ungeheuer von entsetzlicher Gestalt, das seinen Weg vom Gipfel zur Talsohle nahm und schließlich drunten im dichten Forst verschwand. Als dieses Geschöpf zuerst sichtbar wurde, zweifelte ich an meinen gesunden Sinnen, wenigstens an der Klarheit meines Blickes. Und viele Minuten vergingen, ehe ich mich wirklich überzeugt hatte, weder verrückt noch traumbefangen zu sein. Wenn ich nun aber das Ungeheuer beschreibe, das ich deutlich sah und ruhig auf seinem ganzen Weg beobachtete, so fürchte ich, werden meine Leser hinsichtlich dieser beiden Punkte schwerer zu überzeugen sein, als sogar ich selbst. Aus einer Vergleichung mit dem Umfang der großen Bäume, an denen das Ungetüm vorüberkam, der paar Waldriesen, die der Wucht des Erdrutsches standgehalten hatten, musste ich schließen, dass es weit größer war als irgendein vorhandenes Linienschiff. Ich sage Linienschiff, weil die Gestalt des Monstrums den Gedanken nahelegte, der Rumpf eines unserer mit 74 Kanonen bestückten Linienschiffe vermittelt ein ganz anschauliches Bild von dem Bau des Tieres. Sein Maul befand sich am Ende eines 60 bis 70 Fuß langen Rüssels, der den Umfang eines normalen Elefanten hatte.
An der Wurzel des Rüssels war ein wahrer Wald von schwarzem, zottigen Haar. Mehr als genügend für die Felle von ein paar Dutzend Büffeln. Und aus diesem Haarwald sprangen seitlich und abwärts geneigt 2 schimmernde Stoßzähne vor, ähnlich denen des wilden Ebers, doch von ganz maßloser Größe. Gleichlaufend mit dem Rüssel und an dessen beiden Seiten streckte sich je ein riesiger, 30 bis 40 langer Schaft vor, der aus klarstem Kristall zu bestehen schien und ganz die Form eines Prismas hatte. Er gab eine prachtvolle Spiegelung der Strahlen der untergehenden Sonne. Der Rumpf war keilförmig, das dünne Ende am Erdboden. Aus dem Rumpf breiteten sich 2 Paar Flügel auf, jeder Flügel von fast 100 Meter Länge. Das eine Paar saß über dem anderen und alles war dicht mit metallenen Schuppen besetzt, jede Schuppe von etwa 10 bis 12 Fuß Durchmesser. Ich beobachtete, dass das obere Schwingpaar mit dem unteren durch eine starke Kette verbunden war. Doch die größte Besonderheit dieses entsetzlichen Wesens war das Bild eines Totenkopfs, das fast seine ganze Brust bedeckte und sich von dem dunklen Hintergrund des Körpers so deutlich in schimmernder Weise abhob, als habe es ein Künstler sorgfältig gezeichnet. Während ich das fürchterliche Tier und besonders die Zeichnung auf seiner Brust mit Scheu und Grausen betrachtete, mit einem Vorgefühl kommenden Unheils, das ich mit allen Vernunftgründen nicht besiegen konnte, sah ich, wie sich plötzlich die gewaltigen Kiefer am Ende des Rüssels auftaten und es folgte ein so lautes und ausdrucksvolles Wehgeheul, dass es auf meine Nerven wie eine Totenglocke wirkte. Und als das Ungeheuer am Fuß des Hügels verschwand, sank ich sogleich ohnmächtig zu Boden. Als ich mich erholte, war natürlich mein erster Gedanke, meinem Freund von dem, was ich gesehen und gehört hatte, Mitteilung zu machen. Und ich habe kaum eine Erklärung dafür, welche widerstrebenden Empfindung mich davon zurückhielt. Eines Abends endlich, 3 oder 4 Tage nach dem Ereignis, saßen wir zusammen in dem Zimmer, von dem ich aus die Erscheinung gesehen hatte. Ich in demselben Stuhl an demselben Fenster und er faulenzend auf dem Sofa nahe dabei. Da es die gleiche Zeit wie damals und der gleiche Ort war, fühlte ich mich veranlasst, ihm von dem Wunder zu berichten. Er hörte mich bis zu Ende an, lachte zuerst herzlich und fiel dann in einen übertriebenen Ernst, als stände meine Verrücktheit außer Zweifel. In diesem Augenblick sah ich das Ungetüm wieder ganz deutlich, und mit einem Aufschrei wirklichen Entsetzens lenkte ich seine Aufmerksamkeit darauf. Er blickte eifrig hin, behauptete aber nicht zu sehen, obwohl ich den Weg, den die Kreatur am kahlen Berghang herunternahm, eingehend beschrieb. Jetzt war ich maßlos bestürzt. Denn nun erachtete ich die Vision entweder als ein Vorzeichen meines baldigen Todes oder schlimmer noch, als ein Vorläufer eines Anfalls von Wahnsinn. Ich warf mich in höchster Erregung in den Stuhl zurück und begrub mein Gesicht in den Händen. Als ich die Augen wieder freigab, war die Erscheinung nicht mehr zu sehen. Mein Gastgeber jedoch hatte seine Ruhe einigermaßen wiedergewonnen und befragte mich sehr eingehend über die Gestalt des Phantoms. Als er hierüber von mir vollkommen unterrichtet war, seufzte er tief auf, als sei eine unerträgliche Last von ihm abgefallen, und redete mit einer Ruhe, die mir grausam schien, über verschiedene Punkte der spekulativen Philosophie, die bisher ein Thema unserer Unterredung gewesen waren. Ich entsinne mich, dass er unter anderem sehr eingehend bei dem Gedanken verweilte, der Grundirrtum aller menschlichen Forschung sei der Hang des Untersuchenden, die Bedeutung eines Gegenstandes lediglich
durch falsche Berechnung seiner Entfernung zu übertreiben oder zu unterschätzen. Um beispielsweise, sagte er, den Einfluss einer weitgehenden Verbreitung der Demokratie auf die Menschheit im Allgemeinen festzustellen, sollte bei der Berechnung der Faktor mit einbezogen werden, wie weit entfernt der Zeitpunkt ist, an dem eine solche Durchdringung vollzogen sein könnte. Kannst du mir aber nun einen einzigen Schriftsteller der Staatskunst nennen, dem es je eingefallen wäre, diese besondere Seite des Gegenstandes überhaupt einer Behandlung zu würdigen? Hier hielt er inne, schritt zu einem Bücherschrank und entnahm ihm einen naturgeschichtlichen Leitfaden. Dann bat er mich, den Platz mit ihm zu wechseln, damit er den kleinen Druck des Buches besser erkenne, nahm meinen Armstuhl am Fenster ein, öffnete das Buch und führte seinen Vortrag in ähnlichem Ton wie vorher zu Ende. Nur infolge der außerordentlichen Genauigkeit, sagte er dann, mit dem du das Monstrum beschrieben hast, bin ich in der Lage, dir darzutun, was es gewesen ist. Zunächst, lass mich dir eine für den Schulunterricht bestimmte Beschreibung der Gattung Sphinx vorlesen, aus der Familie der Crepuscularia und der Ordnung der Lepidoptera, zur Klasse der Insekta oder Insekten gehörig. Der Abschnitt lautet: 4 hautartige Schwingen, besetzt mit kleinen farbigen, metallisch schimmernden Schuppen. Das Maul bildet einen aufgerollten Rüssel, der eine Verlängerung des Kiefers darstellt. Zu beiden Seiten befinden sich Rudimente des Kiefers und flaumige Fühlhörner. Das untere Flügelpaar wird mit dem oberen durch ein straffes Haar verbunden. Die eigentlichen Fühlhörner haben die Gestalt einer langen prismatischen Keule, Hinterleib spitz zulaufend. Die Totenkopf-Sphinx hat zu Zeiten die Bevölkerung durch den schwermütigen Ton entsetzt, den sie ausstößt, wie auch durch das Symbol des Todes, das sie auf ihrem Bruststück trägt. Hier schloss mein Freund das Buch und beugte sich vor, genau in der Haltung, die ich innehatte, als ich das Ungeheuer erblickte. »Ah, da ist es«, rief er jetzt aus. »Es steigt den Berghang hinauf, und ich gestehe, dass es ein sehr bemerkenswertes Wesen ist. Immerhin ist es keineswegs so groß oder so entfernt, wie du angenommen hast. Denn wie es da an dem Faden, den die Spinne schräg über den Fensterrahmen gezogen hat, seinen Weg nach oben schlängelt, finde ich, dass seine Länge höchstens etwa 1/16 Zoll beträgt und dass auch die Entfernung von ihm zu meinem Augapfel 1/16 Zoll ausmacht.